Alles eingepackt, Hundis sind entspannt, Hundis sind angeschnallt, Sachen sind auch gut verstaut. Los geht's! Kleine Side-Story am Rande, nachdem uns ja beim letzten Mal das Stockbrot zu flüssig geworden ist und auch nicht wirklich am Stock gehalten hat, machen wir heute den zweiten Versuch. Mal gucken, ob wir es diesmal besser machen. Da ich ja so kein großer Freund vom Messen bin, sondern immer alles nach Gefühl mache, habe ich mir vorgenommen, diesmal den Messbecher zu nehmen, damit wir dieses Mal ein positives Stockbroterlebnis haben. So sieht das gute Stück jetzt aus und so die Küche. Als Info, es sind drin ungefähr 400 Gramm Mehl, da drauf circa 230 Gramm lauwarmes Wasser. Ich hatte noch Gewürzsalz von Bratkartoffeln, also so Drillinge, die man kaufen kann, das war dabei, das habe ich reingetan. Ein bisschen Curry Madras, bisschen Salz, bisschen Zucker. Nachher kommt noch eine Lage Speck rein. Dann schauen wir mal, ob wir es diesmal besser hinbekommen haben. Und go, hol's dir schnell. Yeah, super. Das war Apport. Fein. Apport. Super. Ja, fein, mein Schatz. Ganz toll. Oh, jetzt mal schnell. Oh. Oh, super! Fein! Ja, super! Gut. Fein, manchmal. Super! Ganz toll gemacht. Ganz toll. Okay. Daran siehst du, dass der Ball neben dem aufgelegt ist, weil er es nicht gehört hat. Ja. Krass. Das ist meine Hand, die kann man nicht. Nicht den Song verraten. Hast du das beigemacht mit der Nase? Ist normalerweise bis in die Hand liegt. Aber das Pfeil mit der Nase rollen hast du nicht beigemacht? Nee, das war er immer von sich aus. Cool. So, bleibt da drin. Voll süß. Da kann ich echt mal beöbeln. Das ist echt süß. Samuel. Komm her, Junge. Bleib. Ich mach dir, irgendwann treffe ich die Kamera. Hier. Ist ja noch die Kamera Yeah! So macht man das als Filmstar, ne? Immer erst in die Kamera. Hast du fein gemacht, mein Schatz? Ja, super. Na, Pater? Ui, fein. Andere Pater? Andere Pater. Ja, oh, super. Warte. Und lauf sie bitte nicht um. Okay. Schmeckt nicht so. Bleib. Ich sag ja, irgendwann hau ich sie weg. Der kommt mit einem Fuß drauf. Das macht er immer. Super, mein Schatz. Super, mein Schatz. Gut. Mach mal Sitz. Sitz. Gut. Okay. Fein gemacht, mein Schatz. Fein. Bisschen was fürs Köpfchen, ne? Hast du toll gemacht. Jetzt noch einmal kleine Portion.
So. Okay. Gut. Fertig? Da kann man mit. Ja. Ist nichts mehr. Super. Gut gemacht. Ganz toll. Feuerstein. Hab ich doch mal. Aber doch. Aber eins nach dem anderen. Können wir im Sommer, wenn der Wald von alleine steht. Klar. Ich auch immer in der linken Hosentasche. Ja. Riecht auf jeden Fall schon richtig, richtig gut. Gucken wir mal, ob unser... Ach, wir müssen noch, solange wir was sehen, Stöcke uns organisieren. Ich würde sagen, Feuer können wir jetzt langsam. Wir haben es drauf. Wird von Mal zu Mal besser. Gleich gibt es lecker Stockbrot, Kartoffeln und Bio-Würstchen. Hier unser erstes Würstchen mit unseren selbstgemachten Stöcken. Alles neu, alles das erste Mal. Hier ist mein Stöckchen. Hier seht ihr unseren tollen Stockbrotteig, der wesentlich besser geworden ist als beim ersten Mal. Hier unser selbstgemachtes Knoblauch-Kräuteröl. Und diesmal hält das Stockbrot auch an unseren Hölzern und fällt nicht einfach völlig unmotiviert ab. Ich würde sagen, jetzt kommen wir zum gemütlichen Teil des Abends. Das war eine gute Idee. Ja. Ich sitze mal wieder, wie immer, da wo der Rauch kommt. Ich habe da irgendwie ein Megatalent für. Also das ist jetzt wirklich mal absolut urig. Ne? Ich bin mal gespannt, wie das Brot heute wird, weil der Teig ist grandios. Der ist auf dem Punkt. Ich habe auch das erste Mal, das mache ich ja sonst nie, wirklich den Messbecher gequält. Okay. Und ich mache ja immer alles frei Schnauze. Ne? Und dann dachte ich aber, es wäre super ärgerlich, wenn wir nochmal 400 Gramm Mehl. Ja. Dann habe ich das Tütchen Trockenhefe, Backhefe reingemacht. Dann hatte ich noch von diesen Kartoffelgrillingen, die man so kaufen kann, hatte ich noch so ein Gewürzsalz, was dabei liegt. Okay. Das habe ich reingemacht. Dann wieder, wie immer, Curry Madras. Curry Madras kommt bei mir eigentlich schon alles. Und bisschen Salz, bisschen Zucker, ein Esslöffel. Ja. Ein Esslöffel Olivenöl und dann den Speck reingeknetet. Boah, hat was. Ich würde schon sagen, dass das fast reicht. Du meinst, das reicht? Ja. Oh, ist der Knoblauch gut durchgezogen. Alter Schwede. Boah, rums das. Das wird geil. Keine Hand frei. Bin mal gespannt. Das ist tatsächlich meine allererste Alufolienkartoffel. Wir waren ein bisschen zu langsam. Aber geschmacklich gut. Oh, das Öl, das rumst. War vielleicht noch gut, dass wir noch 13 da gewesen sind. Gut, dass ich umgezogen bin.
Ja, schmeckt. Ich wollte eigentlich am 25. ist nochmal Vollmond. Und letztes Mal war ja bei Vollmond schon dieser Vollmond-Overnighter geplant, weil ich das mal schön fände, wenn man hier so auch nachts bis zur See gucken kann. Also wenn wirklich so ein schöner Mond- und sternklare Nacht, wäre das mega geil. Und beim letzten Mal war ja alles so trüb, hat sich ja gar nicht gelohnt. Also jetzt ja nichts von Vollmond mitbekommen. Aber dann würde ich unheimlich gern mal auch mit der Kamera im Dunkeln zum See, wenn der Mond so sich im See spiegelt. Das hätte ich richtig Bock drauf. Also das Würstchen war eben grandios. Die sind wie dafür gemacht. Ja. Also mein Würstchen ist sowas von tippitoppi. Mein Brot braucht noch auf der Seite. Hier im Wald hört man so den Wind durch das Geäst rauschen. Und ja, irgendwie schon so ein ganz klein bisschen spooky. Aber wunderschön. Hier nochmal unser schönes Feuer. Es wird immer schöner, je länger es brennt. Und wir haben diesmal auch richtig Glut. Hier seht ihr nochmal unser Essen. So. Dann leuchten wir nochmal das Essen, damit ihr es auch wirklich mal sehen könnt. Unsere Kartoffelchen, Bratwurst, Sauercreme und unser super schönes Stockbrot. Am meisten stolz bin ich heute auf das Stockbrot und auf das tolle Knoblauch-Kräuteröl. So, zum Abschluss noch ein schönes Käffchen. Geisterstunde. So krass, was das bisschen Mond ausmacht. Man kann immer noch bis zum See gucken. Der letzte Rest von unserem super schönen Feuer. Jetzt gehen wir Wasser holen und löschen das Ganze ab. Und da! Oh, hier ist schon unser Weg nach unten. Wir gehen jetzt zum See. Schwimmen! Jo! Klar, das Wasser, Oh, wow. Guck mal, der Mond im See. Oh, mega schön. Oh, hier kannst du bis auf den Grund gucken. Oh. Haben wir Fischlis? Keine Fischlis. Oh, es hat ja schon was für sich, ne? So nachts unterwegs zu sein. Klasse. Und ich würde jetzt fast gerne da reinspringen, glaube ich. Ja. Ja, ich würde dann jetzt mal sagen, Nacht Leute, lasst es euch gut gehen. Bis zum nächsten Video. Ihr Lieben, noch ein paar abschließende Worte. Es war heute der wunderschönste Abend, den wir bis jetzt draußen waren. Unser Feuer war einfach perfekt. Das Essen, was wir uns gemacht haben, war super lecker. Es war ein wunderschöner Abend. Und auch das Licht, das so durch die Bäume kam und der leichte Wind, der
der diese feinen Geräusche durch die Bäume gemacht hat und dieses Lichtspiel. Es war einfach alles so stimmig, es war so wunderschön und hat so auch für die Seele gut getan. Deswegen möchte ich euch nochmal mit auf den Weg geben. Geht raus, geht in die Natur, erlebt kleine Abenteuer, bewegt euch draußen. Es geht einem danach um Längen besser. Ja, genießt euer Leben und schreibt mir gern mal eure Meinung zu den Videos in die Kommentare. Was tut ihr draußen? Was tut euch gut? Und lasst dem Video gerne ein Like und ein Abo da. Für euch kostenlos. Mir hilft es, den Kanal weiter wachsen zu lassen. Und ja, auch für euch neue Sachen auszuprobieren. Ich wünsche euch einen wunderschönen Abend oder einen wunderschönen Tag, je nachdem, wann ihr das Video guckt. Lasst es euch gut gehen, lasst ein bisschen Liebe da und bis zum nächsten Video. Alles Liebe, eure Mick.